TÜV-Schild posten, hä? Was? Deine Dingsnummer. Mein TÜV überall. Das ist schon überall drauf, das macht nicht so viel. Ah, okay. Danke für den Like, Victor. You are welcome. Uff. Ist Wahlsperre. One new item, hä? Was ist das? Spectrum Case. Das ist verdammt lang So das gegangen. Mittelfinger-Spray. Thanks for not playing, you dicks. So. Ich habe im Fall herausgefunden, dass Prime weniger lang tut als Trust Factor. Schon. Ah. Apropos. Apropos, ja genau. Nur mal so, ja. Als Info. Sehr subtil. Ja. Ich hab gehört, dass. Ich habe gehört, dass Silberspieler schlechter spielen als Gold Nova. Aber das ist einfach so. Studie bestätigt das. Studies show that most studies are bullshit. Der unser Denk-Emoji. Ja, voll, genau. Weißt du, das gezeichnet hat, das hure schlecht, das da. Ja, genau. Oh. Puppy balloons like a silly nigger. Ba, ba, ba. Ja, und so etwa so, warte, beim Lil Xan, beim Denzel Curry und beim kleinen. Ui, jetzt hat es da eine neue Map gegeben. Was noch immer. Also, so im Ladescreen zeigt sich die Map an. Ah. Die ist Hey, jetzt neu. Ah. darf ich euch mal hinweisen? Was? Streamen ist nur, dass ihr da nicht am Fluchen sind. Das ist nämlich auf YouTube, verdammt. Oh Gott, verdammt, das ist ja noch nicht Hurensohn! Ja, komm jetzt! Weißt du, Dotan ist einfach der. Und tschüss, Dogan! Tschüss, Twitch Band, Twitch Account Band, Bye bye, Stream Community! Stream Community, YouTube Band, so, auch überall Band. Du triffst mich nicht, du triffst mich auch. Initializing World. Komm schon, Mann. Mach. Yeah. Nein, aber so, es hat bei jedem von denen haben sie ein XXX Tentation Tension. gemacht. Tension. Tension. Ah! Fuck! Hey, Amix legt meine A-Taste. Oh, Nicht so cool, ja. ja, das ist gar nicht cool. Das ist, weil du die Tastatur von mir hast. Genau. Uff! Du legst nämlich auch recht am. Wow, okay. Siehst du, das ist eben der Scheiß. Dann kommst du mal ein Ah, Update über, tut er gerade alles ändern und so Scheiße. So, Alle! Vertical Sync. Oh. Alter, ich bin da, Wow, jetzt hat es einfach von neu bin da mit dem USB am Abgehen, das glaubst du nicht. Ja, Na, du verfickter Hunde. So? Ja, sicher. Na, du Hundesohn. Sicher. Sicher. Protz. Das ist meine Sohn, dieser. Er spielt. Werfen Sie ein Jeton ein. Ich sicher nicht werfen, meine Sohn. Ey, ich schwör. Easy her! Sie Herr, Sie werfen meine Sohn. Was Sicher hast du nicht. gefunden? Ey, langsam da, da wieder wo. Darf mit der? Au. Ja. Minus ein Schneck. Schaut ihr gerade im Stream, ist es flüssig? Ich muss auf den Nattel schauen, sorry. Okay. Oh, wir fangen an. Oh, was? Hello, Team. Ja, ist recht Hello. flüssig, wenn du so I blame it. I go I'm away. playing CSGO. I'm playing Minecraft. Quality Move. Oh, wir haben alle an, ja. Nein. Ja, geil, geil. Lasst ihr mich allein. Nein, das geht's ja nicht. Das geht's ja nicht. Oh, all meat, oh my God. All meat. Eine. England number one. Oh, da Chino. Oh, er hat mich voll den Kopf getroffen, Mann. Nicht normal. Ah, Ficke. Das sicher hat mich gut getroffen. Hopp, hopp, hopp. Bomb Wieso down. kommt niemand B mit mir? Ich bin B gsi mit dir. Jo. Hey, ich habe noch zwei. Hey, ich bin allein, Mann. Ah! Ja, ich habe nur noch 17 HP gehabt. Gut durchdachte Diss gehört. Der ist wirklich gut gewesen. Server is lagging, sagt er, hä? Ja, voll. Deine Mutter. Ah. Müssen wir noch fertig raten Yo, und warten. dude, my hand is numb because your mom Deine Mutter. I didn't Deine come. Mutter! Ja. Das ist so eine geile Line. Ich liebe die Line. One mid. Flash bei B. Wow. Wow, ich bin voll am Laggen, Mann! Two on spot, ey. Du lagst nicht, der Server laggt. Ja, das ist schon Jerry! blöd. Jerry! Scheiß Server, ey. Honey, Es ist A. Oh, da ist noch einer. Wow, Server. Was läuft mal? Wieso laggt so krass? Scheiß Server. Fuck! Es ist. Es It's B, ya moron. Fucking blue. Yeah, fucking twat! Warte, ich schaue den Stream auf meinen Zum Glück hat er zweiten da gar Monitor. keine Viewers, weil sonst würde der jetzt straight bad werden. Ja, genau. Straight ban Straight auf ban. YouTube. Das war gerade ein unabsichtlicher Burn gewesen. Zum Glück hat er da gar keine Viewers. Also ich schaue jetzt hier gar Gell? Ich habe einen Viewer. Und ein Ja, es ist Like so. hat er sogar. Hey, geil, ist süß. Oh. Ah! Ja, wenn es so laggt, kannst du gar Ah, keinen nein! keinen Oh. Ramp-Push machen, oder? Oh. Nein, nein, nein. Was ist das? Hallo? Was ist das, gell? Was ist Ramp? Ah, gut. Oh, ich hab Also gut, der Stream ist, glaube ich, auf 144p oder was? Ich muss noch überstellen. Two mid, one minus 69. 6 9. I don't care. Ba ba da da. Da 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 da. Oh my God, yellow, nice knife. Oh my God, yellow. Oh, Oh Steps my, at oh Hallo. my God, oh my God. Ich habe den definitiv auch noch angehittet. Nein! Du bist gerade hart gebumst worden. Was ist das? Wenn du stirbst? Und so scheiß Effekt. Ich glaube, das ist irgendwie so ein Soundcloud-Rapper bei dir im Scheiß. Hintergrund. Nein! So Adlibs von einem Sound. Ja, genau. Hörst du einfach hinten noch? Hör einer sein Mikrofon so. Nein! Nein, Ich könnte Beatboxer werden. Sind wir genau. ehrlich. Ich könnte, aber ich wollte nicht. Nein! Boah, es hat so recht hässliche Beatboxers gehabt gestern. Also. Oh Gott. Ach, ich bin allein. Ah, ja. Ah, das ist super. Oh, Two mid, Two mid, hä? Ja, blau, Schön blau, für blau. dich, würde ich jetzt da mal sagen. On spot, ey. Ah, Mann. Schon wieder das. Was ist das, Mann? Nein, Snake Lancier, ist klar. Lancier. Oh, ohne Scheiß, du mal googeln, wie man Lancier schreibt und schreib's richtig. Nein! Das ist Bitte. jetzt. Nein. Es ist nicht mal ein Running Gag, es ist einfach nur Scheiße. Doch, ist ein Ja. Running Gag. Nein. Ich Pure calle Bitch. Ramp. Pure Bitch. Ich calle Ramp. Was macht der andere? Es ist nicht Ramp. Später. Kuckucks. Hallo. Sicher, das Gefühl ist Ramp. Bist du für einen? Alter, die gehen B. Steady Ramp. Art. Oh. Ooh. Ooh, look at my moon. Met her today. Oh, hallo? Einer kommt kurz, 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 kurz. Hä, wieso habe ich in der Hand? Ich weiß nicht. Was hast du in der Hand? Wieso habe ich das Messer in der Hand? Der neue Update hat wieder alles abgefuckt, Mann. Ja, bei mir habe ich auch so ein Can you Gefühl. Give me a skin? I'm cool. Was? Mm. Can you give me skin? Thank you. LOL. Do No. I look like I give a skin to you? Okay, thank you. Okay, danke. Thanks for your Also im Fall die neue consideration. Negev kannst du jetzt eigentlich Huren brauchen. Tappen. Ja, Alter, ja, brutal. Alter, tap that. Ich sag dir, ich kann ja ein Ding im Stream, wo ich drei auf einmal umbringe. Der ist geil gewesen, Mann. Der ist einfach. Ich hätte das zuerst Huren irritiert. At least. Das neue Bench. Palace. Alter, das- Oh, Alter, mein Aim ist verdammt Das blöd. neue Bänkli. Ist nicht so cool. Hä? Voll am ab. So lange nicht mehr CS gespielt, oder? Du ein bisschen defensiv stehen, Bogo. Ja, ohne Scheiß, von nächstes Mal. So ich ein bisschen defensiv. Oh, Weil sonst du bist auf. Ja, aber eben. Ja, nein, ich hätte ihn gehabt, aber ey, Ziel ist einfach nicht mehr. Wenn der Dogan das nächste Mal schreibt, Dogan ist drauf gegangen. Truth. Ja, checkst den Witz von meiner Ja, Negev? check. Trumpet. Trump Edition. Ja, genau. Abkürzung für Edition ist Ed. Nice. Das ist jetzt Trumpet. Das ist Trompet. Musst schauen, One Tap mit Negev. Schau, bam. Schau jetzt. 3, 2, 1. Oh. Ich bin B. In the Eier! In die Eier! Brudi. Ich hab. In die Ei. Ich get it! Nein. Es kein Teeth. No teats. Me as an intellectual, I do very well enjoy the sounds of Lilian Pumpernickel. Lilian Pumpernickel. Ich schmöck's, ich schmöck's. Die neue Minimap gefällt mir eigentlich. Ja, voll. Ja, das ist nicht schlecht. Du kannst sagen, er ist zwischen C3 81. Wir sind jetzt genau auf C5. Connector. C5. C5. Ja, und er ist Bot. Wieso haben wir einen Bot? Der eine ist weg, offensichtlich. Fuck. Oi. Ich wollte weglaufen und es ist echt so nur der Pfeiler so neben jetzt mir rechts. Get it. Da, ich get it. Ich get it. Ich get it. Und das Musikvideo ist ja so heftig, wo er einfach das Fenster von einem Bentley einschlägt oder einfach so, weil es Ein cool bisschen ist. Uff, Moment gewesen. Tun wir so, als wären wir nicht da. Psst. Also wir sind gerade geflasht worden in A. Schön. Ist etwas in der Mitte ist okay. Ja, sicher, ey. See her! Ich kann jetzt auf dem Stream schauen, weil ich hat relativ nicht Delay. so. Genau. Sie werden meinen, Fuck, fuck, dass ich fuck. in den Jungle komme, aber Einer ist noch nicht. Was alle gesagt, Negev Ja, ist es. voll. Kommt einer von Kitchen. Ah, no way, hör auf. Oh fuck, fuck, fuck. Ninja ist schon Wo einer. ist noch einer? Ninja ist einer gewesen. Nein, der. Ah, er ist vorgelaufen. Gut. Nur noch ein HP. Ein HP, ne, Geff? Bomben ist dann dort, wo die Smoke ist oder so. Big Smoke. Oh! Everybody dead? No. Oh, It was ich sehe just es a rot. test. Alter, mach Flashkill bei mir, traust du eh nicht. Ich hab kein Flash. Nein, Glas, ja. Yeah! Yeah, boy! Oh, ich kann dich wollen. Er hat. Hahaha. Ha ha ha. Ey, was hat dir die Studie vorher gesagt wegen Silber und so? Genau. Purple, give them M4. Don't be imbjus. Was? Quoi? Quoi? Parle français. Les Juifs! Les Juifs. Aber ich habe gerade nicht gehört, was du gesagt hast. Wird nicht so wichtig. So me. So, Orange, what language are you from? Orange. Ah, ich stehe. I am from Ah, ist das gewesen mit dem Cupo del Mundo, hä? Nein, nein. Ganz sicher nicht. Connector? Nein. Nein. I don't fucking think so. Nein. Oh! Das ist gut gewesen. Einer ist Ninja und einer ist Sandwich. Easy. Connector. Nein! Left. So macht man's. Hauptsache wir sind am Verlieren, das glaub ich gar nicht. Gell? Aber viel zu viel Geld, dass wir am Verlieren sind. Wir haben so 2000 und du so. Ah! By the way, down, scary. Okay. Boah, ich bin gerade am Ich Laggen. zähle unseren Umsatz in 11 Milliarden. Hey, Alter. Ich kann nur. Oh! Was, sie sind A am Planten, gell? Die können dann nur ab. Scary. Ich bin immer am Pflanzen. 300 Mal geflasht worden, ey, was läuft? Ey, Lag, komm, hör jetzt auf. Nein, komm. Standard am. Ah. Ja, draussen ist einfach zu heiß. Uff. Der andere ist am Teleportieren. Weißt du was? So perfect, look at you. Weißt Ah, jetzt? Oh my god, nice. Weißt du, was sich reimt auf draussen ist so zu heiß? Was? Der Tokan Im spielt PC Scheiße. ist ein Scheiß. Ja. Ja! Warte, nein, ich gehe. Purple, can you please drop me? Behind you, here, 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 Mario. Can you please drop? Here, drop me, please. Fetch. Connector. Connector. Nein! Finde ich auch. Nein. Ah, einfach nein. Ich habe verfehlt. Scheiße. Ich habe verfehlt. Also, was ich jetzt geschwind nicht anfüge, ist. Mm. Oh! Let's get it. Smash like bitches. Run the chair with no limit. Popping on X, popping on X, popping on X. So, fertig. Hey, Green, go mid, yes. Yes. Einer ist top Mitte, hä? Ja, und du hast jetzt glaub. Ja! Oh my god, no one is B. Nein! Du Lappe! Ey, aber wenn ich den anderen geholt habe, der hat sicher. Geh weg! So. Hey, wir sind am Streamen. Mhm. Genau. Ah, das ist sicher short. Ich hab nichts gesehen! Ah, das ist der Wichser. No, ist doch scheiße, warum? Ja, voll. Oh, ja, zwei Headshots hat er gegeben. Hey, 11 tot. Hey, wir sind ganz gut dran, Jungs. Gell, Money! Riese. Riese. Some might say SKT. Green, go mid! Ah, Alter, du hast vorher gehalten, dass du mitspielst. Ja, ist so! Ja? Will ich mit? Nein, ich meine der Orange. Aha. Oh, eine ist B-Apps. Oh, Green, Green, go away, Green, go away, go away. Green, Green. Fick dich mal! Ey! Hey, caralho! Der kann selber gehen, Mann. Was wird immer? Was hat das Gefühl? Nur weil ich gerade am Loser bin, dass ich mich opfere, oder was? Ja, das wird der. Ah! Hey, Victor! Nein. Willst du zu uns bröteln heute? Aber so, jetzt wird's drin. Ich hol dich ab. Ja, Schgeret. Thierry, nochmal wann? Thierry. Thierry. Ja, chill, ich muss da noch abmachen mit der Mutter. Thierry! Thierry! Ich stehe die ganze Zeit. Warte schnell. Regst mich auf. Ah, kannst gehen. Wow! Ich bin der Letzte, soll ich auch ja drücken? Ach, nein. Besser einschalten. Das ist. Ich wär straight mit Babuche gekommen. Gerade zu dir heim. Hat ich dich nicht abgeholt. Weißt du, an mir ist das mal passiert, das hat so geheißen, ja, kick den. Ja. Und eben so 3:1 und dann ich so, gut, ich wollte F2 drücken, bin aber ohne Scheiß abgerutscht und auf F1. Und der Victor hat wirklich eine halbe Stunde nicht mit mir geredet. Ja! Ja! Nice fucking play! Good, good. Good loud. Abi. Ich habe nicht mal etwas gemacht. Was? Der Wichser. Ah, das ist gut. I think you should get the fuck out of here. Oh my god. Oh, look at this. Look at this, was? Orange. Yes. Orange Tango. You suck. You suck. Yes. Du suchst mit so. What I like most is your English. Really good English. Well, at least we made Rounds of 16. Am I right? Am I right? Get it! Palace. Ash! Kitty. Es Ketit. Lasset es uns holen. Darf ich wieder davon ausgehen? Was willst du? Dass wir ablosen wollen, ja. Just skill my hype. Oh, I was wrong. You have skill too. Scheiß Hure Portos, den hab ich einfach noch nie gern. What a perfect skill. Oh. Ist mir nicht. Hey, nein. Talk about my one Das ist touch. mir nicht. Das ist mir nicht. Ah, Almost. Ich habe ihn dreimal getroffen, also von dem her. ich weiß nicht, wer jetzt das bessere Aim hat. Statistisch gesehen habe ich besseres Aim. Silberfolgen. Ja, ihr seid alle unter mir, also ich weiß nicht. Ja. Hey, Dogan, ich wollte jetzt nicht böse sein, aber ich glaube Silber 3, das kannst du jetzt das letzte Mal anschauen. Genau. Du meinst Gold 3? Ja, Silber 3 siehst du dann. Nächstes Spiel ist nicht nur ein Bank Teammote. Jetzt geht zack! Au. Ich weiß nicht, was ich erwartet habe. Ja, wir erwarten zu viel, das ist Problem. Die gehen immer an. Oh, look at all the yellow. Yellow, you are so bro. Oh, Du bist ein Uhr, Bro. Oh. Oh my god, so bro. You sound like retard. Oh, thank you. Retard. Hey Orange, Hey, du Alter, tönst was- hure verspätet im Fall. Da so. Weißt du, so in der Tuning-Szene kannst du ja weißt, mit der Zündung spielen und so. Ja. Das heisst auch, Retard How about Ignition. you? Am Suck my Zündung. cock. Oder Oh. beim Lastwagen. Hilfsbremse, Oh. verschleißfrei. Someone dropped Heisst the bomb in the Retarder. sofa. Let's go. Thierrys Don't be shy. Soundeffekt. Go, go, go. Ja, du bist nämlich nicht viel besser, wieso ich? R2. Oh. Insert R2D2 Screech. Ja, genau. Defusing the bomb. Defusing the bomb. Oh my god, you are so retarded. Geil. Ah, nein, wie ist der da reingekommen? Da ist bestimmt Ninja oben gewesen. Ja, voll. Jedes Mal. Ich reg mich so. Hallo! Gell? Ich habe einen Kill gemacht. Ich auch. Du hast das gewisse Edward. Under Palace. Ja, wie wär's mit Sterben, Mann? Yeah, it's You should, not put an a option. rope around your neck. Put the rope in the Rope. and jump Rope. out of the chair. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, You oh are dumb. Gott. Oi, Kant. Ah, ich hab kein Ding mehr, Muni. Perfect. CZ ist Kills. Sandwich. Such a perfect. Alter, der, Kein Muni. Your skills. das habe ich noch nie gehört, ey, von dir. It's your skin, your skill. Stirbt! Look at the player there is, there is! Look at the player there is! Und du möchtest Ich weiss noch, Hey, Dogan, in der Beta von Battlefield Hardline, Ja, Victor und ich mit dem Attack-Helikopter. ja. Also mit dem Little Bird oder mit. Nein, Lil Bird, ja. Lil Bird, ja. Ah, wir sind Lil so Bird, abgegangen, yo! Ich get it! ey. Kleiner Vogel. Kleiner Vogel, weißt du? Ey, wo ist Bombane? Gute Frage. Das ist die Frage. Look at It's the green. Ja! So powerful green. Einfach das, fertig. Ach, so. Alter, ich hab gedacht, hey, das ist jetzt vorbei, aber der andere ist ja auch. Hey, Dogan, zwei Kills. Ja, sag nicht. 17.000. Ich sage ja nichts, deine Statistik spricht von sich selber. Da muss man einfach die Schere geschützt. No, you. Nö. Best Comeback. Gell? Hey, geil, Yes. Flash. Was bist du für ein Flash? Bist du behindert? Der andere ist so blöd. Er drängt mich in das scheiß Hure-Eck, in das Hure-Jude-Eck rein. Und dann blockiert er mich und wird abgeschossen, weil er das Gefühl hat, ein Flash, der nicht gerade poppt, weil sie Smoke ist, hat ihn. Big Und ich denke auch so, Ja, oh! Ich Hey, ich hab meine Sado verloren, Mann. Ah, da. Gefunden. Es zeigt nur. Gefunden! Alter, es zeigt nur meine Pistole an, was läuft? Ey, was voll bugged. Ah, hinter dir! Voll bugged! Nein, hey, hast Das sehe ich mit nicht. du jetzt ab. Nein! Nein, Alter, Ja. bitte. Scheiße! So MVP, wo ihr sind alle scheiße. Ihr sind das. Ah. Ja, aber das Game ist schon komisch. What a bug, ey. Ja, aber ich hab besser mit Negev gespielt als mit allen Ja, anderen sag Waffen. ja voll. Ey, nein. Das ist recht sad. Scheiß Valve sollte mal aufhören, Updates zu machen, mein Gott. Valve. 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 Verfickt Valve. nochmal. Valve. Valve. Wow, oh, Nova 2. Oi. Oh, Uprank. Nein, der David. Nein. Okay, wir haben es gecheckt. Ja gut, logisch hast du noch nie einen Job gehabt, ich bin etwa 19. Was? Ich hab Hey geil, ich hab dreimal Boreal Forest Field getestet und die eine sieht schlimmer aus als die andere. Alter, ich habe immer noch den Endmatch-Ding. Musik gerade am Laufen. Ey, was ist mit dem Game los? Das ist mir gestern auch passiert. War komisch. Hey, wenn wir mal ein bisschen rumrefeln. Was, wenn wir? Revolver. Sollen wir wechseln? Ich tue auch wechseln. Okay. Nein, ich kann gar keinen Revolver. Habt ihr einen CZ? Ja. WP. Das geht. Ich muss mir noch einen R8 kaufen. Also, tun wir kurz mit dem R8 spielen und ich soll, ich spiele mit ohne Skin. Sorry. Es hat fast besser getönt, ich muss mir noch kurz einen R8 kaufen. Hey, ich hol mir auch noch geschwind einen R8. Jetzt. Glaubst du? Ja. Ah, das geht. Habt ihr das gehört? Nein. Ah. Warte. Du musst es nochmal machen, das ist sicher. Ah, Mann. Das sicher. Das sehe ich mal her, Mann. Ippenskin Key. Wir müssen mal so ein Ding machen. CSGO Highlights mit Victor seine Geräusche. Ich get it! Nein, ich brauche noch. Fucking Crimson Weep. Fucking Weeps. Amber KD. Jerry, wieso bist du so lustig, Mann? Wow, Ich bin schon Grip immer... ist nicht schlecht. Vorher hast du Leute geredet. Keine Ahnung. Also, wir haben alle Revolver, gell? Keine Ahnung, es liegt wahrscheinlich irgendwie an meinem... Also es muss am PC liegen. Passiert das, ja. Weil wenn ich den Discord auf dem Nattel habe, dann bin ich ja mega laut. Huere laut, ja, voll. Also irgendetwas ist mit dem Mainboard oder so, ich weiß nicht. Ja, könnte ich auch einfach auf 200 tun. Das geht. Ja, ich habe auf Windows und so habe ich alles auf 100%. Okay. Keep that shit 300. Was? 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 Nein! Doch. Oh, Oh, mach mal. ja. Please wait. Search. Oh Leute. Mach mal das. Nein. Victor. Ja. Du bist Lobbyist. Bin ich der Lobbyist? Ja, du bist der Lobbyist. Du musst jetzt Swiss Street Gaming promoten. Der andere schickt mir gerade ein Bild geschickt, wo ein Töpffahrer nackt am Töpffahrer ist. Die anderen haben sie zurückgeschrieben, machst eh nicht. Und dann so der andere, ja mach's, aber tu dann mich einschleifen. Ja! Warte mal, wer ist das? Samasiku, weißt du? Was? Ja! Vergiss den, Mann! Haben ihr beide Teams R8 genommen? Ja, ich habe. Ja, ich habe beide CC. Ich auch. Aber wer sind die, Mann? Look das so, ist das Legendary Eagle. Tu die weg, mach sie fort! Uff. Uff. Oder wenn das geht. Und los! Victor kann den Namen nicht auch noch ändern. Doganov. Warte. Doganov finde ich jetzt ein bisschen offensiv als Lutz. Okay, das ist besser, schau jetzt. Irgendetwas Türkisch. Kebab. Und das ist nicht offensiv. Kalaschnik! Doganov Kalaschnik. Kalaschnik. Dogan! Jetzt musst du bremsen. Ich komm zu dir heim und mach dir die Uhren kaputt, den PC noch mehr kaputt. Noch mit Y. Hey, Scheiße. Ah nein. Ah, ich glaube. Das Lustigste, was wir machen, ist halt nicht Witz, sondern einfach Geräusche, die wir von uns kennen. Nein! Doch! Aber ich mag mich an den Abend erinnern. Ich mag mich an den Abend erinnern, wo die Frau den Zug verpasst hat. Ey! Ein Bus am Nachrennen, am Winken. Ey! Nein! Ja, das ist. Kennst du das deutsche Video? Nein. Wo die Haustür zugeht und so ein kleiner Bub: „Ich muss noch raus“, und reißt an der Tür. Etwa 5 Sekunden später geht die Tür auf. Und er fast am Brüllen: „Ich muss raus!“ Hey, nein. Was ist denn mit Kassen los? Oder kannst du den Erzfeind? Kannst du den Erzfeind? Ja. Ohne Scheiß. Logan, kannst du den Erzfeind? Ey, das scheiß Lied, was läuft, Mann? Ich muss raus! Das zwei, okay. Schon, wo ist der? Top, die Wette gilt. Und weiß natürlich selbst überhaupt nicht, was für ein Stift drankommt. So. Da kennt schon ein paar Geschmack. Könnt ihr schon mal die Servietten haben? Die Servietten. Aber wieso ist der? Schön. Wisst ihr, wenn ihr jetzt schummeln würde, würde nach dem Stift greifen. Aber warum nicht den Stift abwischen, sondern. Oh, wie lange tut das, Mann? Ah, falsch rum, ja, genau. Ist doch gemeint.